Hallo liebe Freunde, zu meinem ersten Video. Meine Tür klappert, habt ihr gerade gesehen. Und zwar nicht zu knapp. Das kann man aber ganz leicht lösen, das Problem. Was brauchen wir dafür? Einen sogenannten Schlosserhammer. Des Weiteren ein Fäustel. Let's do it! Das hier ist die sogenannte Ausnehmung für den Türriegel und die hat zu viel Spiel und ist zu groß. Wir verkleinern sie, indem wir von hier gegenklopfen. Schlosserhammer, Fäustel. Problem gelöst. Tschüss, bis zum nächsten Mal.